Mijn naam is Cindy en ik wil jullie van de welkom heten bij Levenswasserkirk. We freuen ons so sehr, dat jullie van de met ons zijn. Ons service wordt in een paar minuten aanvangen, so hier zijn some dingen wat je kan weten van onze kerk. Wanneer jullie een kinder metgebracht hebben, we hebben een kinderkerk voor alle alter van kleine baby's tot 12 jaar oud. Hier worden jullie kinderen aanbeden en leren en er steht wat schijnjaar, wo sie von Gott sein Wort lernen und was krass angereicht ist für ihn. Wenn jullie Kinder erst angeschrieben haben, gut und wohltuend in Free Coffee wie Hebrews Café. Nehmt some Zeit mit Freunden spazieren, Gemeinschaft zu bauen und was eine gute Zeit zu haben. An Service wird meist kurz anfangen. So holt ihr eine Zeit, während uns Anbetungsteam am Stage kommt. Folgt ihr frei zum Abstehen und mitsingen auf so ein Weg, was ihnen persönlich möglich ist. Nur dem habe ich nicht von jedem und dann wird ein von unseren Pastors nachkommen, um eine gute, praktische Botschaft mitzubringen. Wir freuen uns so sehr, dass ihr hier von dir mit unserem Lebenswasser zu euch seid. Wir wünschen Ihnen einen gesegneten Sonntag. Good morning, Levenswasser. Laten we opstaan en some Leute zu singen. Here we go. Feel
har stått vid. Anser vad jag kan inte vand och grå. Gottes rom har jag stått vid. Anser vad jag kan inte vand och grå. Gottes rom har jag stått vid. Anser vad jag kan inte vand och grå. Gottes rom har jag stått vid. Har jag stått vid. Dets wundervolle grund. Till att vara stärke var. Nein,
Hey, wie waren opmerking voor de offering, wo je geven kan. En zo dat is vrijwillig van jeder einer wäre jeweils van jou. Wer heeft al mal gedacht, dat wanneer ik plus mal meer verdien, dan moet ik ook meer geven? Oké, zo plus ik ga je zo gedacht. Ik had zo gedacht. Gleich lang terug, dan lig ik tidig s'morgens op in bad. Al tidig. En dan dacht ik zo, wo kan ik dat doen, dat ik wel meer geld verdienen, wenn ik moet meer geld verdienen. Dat is wat mij veelt. En zo ik had lang even gedacht, even dat, even dem stond ik op. En dan dacht ik de Bibel op. En krijg ik dat op, dan lees ik de vers in Haggai, 1 vers 6. Daar zegt God dat je hebt gezet en je wordt weinig, en je arten weinig. En je hebt meer jackets aangetrokken en je hebt nog helemaal koud. Je eet een grote schiefval, je wordt niet, wordt best kwijt vol. Je drinken en je wordt best vol. En je schaffen en je verdienen je wages en je stoppen dat in je fub. En dat is een beetje van de fub lager af en dat je plus weg. En dan zeg ik dankzij God voor mij dat wezen, because manchmal als dat niet bloos de antwoord maar geld verdienen, dat mij dat wat leichter gewoon. Manchmal als ik mal check, wat heb ik en wat kan ik het beter en verwalter zijn, wat kan ik het beter managen dat geld wat ik heb, de dingen wat ik heb. En vielleicht hast du manchmal some dingen te zien doen dat nu niet meer doen. Vielleicht zal ik dit niet meer doen, dit niet meer. Ik denk Luther, die werkt naar mijn vrienden. Ik zeg, wat gaan we alles uitstrekken waar we niet meer waar zoveel spenden? Because niet immer als het de antwoord plus meer verdienen en dan wordt het leichter zijn. En zo ik hoop dat die halten, die deze concept een beetje van jou. Kijk mal naar die dingen wat je hebt en zie een goede manager even dat wat je hebt. En geef rechtlich, waar we rechtlich geven van jou. Dankzij Jezus dat we kunnen geven van jou. We weten dat komt van die en du hast ons alles gegeven. We zijn zo gezegend en we geven van jou naar die, wenn du hast ons gezegend. Dankzij voor dat in die naam bid we. Amen. We willen waar niet het lied met je zingen. Dit lied zegt, wer du zegt, ik zie. En het redt van wer we zijn in Christus. Voor wanneer du een weg hast, om die weer daar te hingen op, dat wordt zoveel halten. We willen dat alle taub zingen.
wir sind, wer er sagt, da wir sind. Amen. Johannes 15, Vers 15 sagt es steht. Ich nenne nicht mehr deiner, Jesus redet hier. Ich nenne nicht mehr deiner. Wilt sein deiner weit nicht, was sein Hart hat. Ich habe ihn Freund genannt, wilt ich ihn alles gesagt haben, was ich von meinem Vater gehört habe. Jesus sagt, dass er nannt uns Freund. Wir sind angenommen und arm. Er sagt, dass die sind nicht mehr bloß so eine, was weit aufwählen und was nicht wissen. Aber nu hat er uns dich beigebracht. Er hat uns seinen Plan gesagt, er hat uns seinen Yes gegeben. Das ist, wer er sagt, was wir sind. Wir sind Gott seine Freunde. Wir beten, Gott, wir danken dir für dein Leben jetzt. Wir danken dir für Verhältnis und Gemeinschaft mit dir. Ich danke dir, dass du uns annimmst als deine Freunde. Dass du Gemeinschaft was haben mit uns. Dass wir taub reden können, dass wir die kennenlernen können. Dass wir nicht dürfen in Angst irgendwo wieder aufsetzen und wundern, was du warst tun, aber wir können weiten, du bist für uns. Du bist nicht gegen uns. Wir sind in der Welt. Wir sind angenommen. Durch die weiten wir, durch die weit wie wir sind, Jesus. Ich danke dir, dass wir deine Freunde sind. Ich bin ein Freund von Gott. Ich bin ein Freund von Gott. Ich bin ein Freund von Gott. Ein an mich Freund. Ich bin ein Freund von Gott. Oh, ich bin ein Freund von Gott. Ich bin ein Freund von Gott. Ein an mich Freund. Gott allmächtig, Herr vom Himmel, Gott, du nennst mich Freund. Gott allmächtig, Herr vom Himmel, Gott, du nennst mich Het is goed door te denken dat God ons vriend naam. Gisteren Samaria dan wie ik met mijn familie bij een restaurant wie heute Frühstück. En dan zag ik een beetje een beeld van wat het zit van God door is en hij ons vriend is. Ik mijn vrouw zat er om Frühstück dash en kwam er een paar kleine jongens voorbij gaan. Einer gleich wie 3 jaar oud en 5 jaar oud. En ik keek een beetje naar hen, because ik had een baseballmats op en de oren stuk een beetje steeds erop, ganz abgestreift. Das ist so ein Schmack für kleine Jungs. Ich check ein bisschen, was sie da. Dann stand das kleine Junge da wie den Dash, wo die Frucht ist, wo die Wein drüber sind. Ganz abteils können groß nicht anchecken. Und nahm sich da Wein drüber. Und da in seinen Kampf da nehmen. Und bei den Jungs war das nicht an, aber der Dad wieder angekommen. Der Dad stand hinter. Ja, mit einem großen Onkel wird. Ich habe aber so viel Hack als ich. Aber ich stand bis ganz still. Ich habe einmal am Führer die kleinen Jungs. Fehlt ihnen Help? Und er sagt, no, I got this, sagt die kleine 3 Jahre. I got this. Ich kann das. So ich leite bis Tag, kurz vor das kommt die Wein drüber, wegfällt, dann wird da, dann hält das für die kleinen Jungs.
En ik dacht dat Smith is Gott met ons is. Hij staat eruit, hij kijkt bij ons even de schulden even en vraagt, wilt die help? En we zeggen, no, ik heb alles in control, ik weet niet. Maar wanneer die schicht komt, dan is hij erst eruit. En ik geloof, wie zullen mij mal zeggen, ja, mir fehlt ja, ik kan hier mehr als krijg nicht haben. Ja, halt me. Mir fehlt help. Vielleicht bist du hier von der und sagst, mir fehlt help. Wel, wenn sie ihr Hotel merken, ich will für die beten von der. Vielleicht fehlt die Help von der in deiner Familie. Vielleicht ist es eine Krankheit. Vielleicht ist es eine Gemeinschaft, eine Relationship. Vielleicht Boyfriend, Girlfriend. Vielleicht ist es in deiner Marriage. Vielleicht ist es mit der Arbeiter, in der Arbeit. Vielleicht ist es, wenn die noch armt. Ich weiß nicht, was das ist, aber der Heilige Geist, der kann die sein, er kann die hier. Und sei bloß haben von der, ja, mir fehlt es an die, mir fehlt es an Help. En het goede ding is, hij kijkt af naar die en hij zegt, ik naam die vriend, du bist mijn vriend. Dankzij God, dat du ons vriend naamst. Dat we kunnen die vriend zijn, niet bloß dort, du bist ons Vater. Du bist der Beste von uns und du merkst uns frei. Help uns von der bloß in der Lehre, wo wir sind, wo immer wir sind. Wenn wir in der Lehre sind, wo uns Help fehlt, dass wir bis nach die kommen und sagen, ja, mir fehlt Help, help me mit dieser Situation, wo ich bin. Dankeschön für immer da sein für uns. Dankeschön für da sein und halten, uns leiden und uns führen. Dankeschön für das. Ich bete Weisheit nur, wenn jeder einer, was hier ist, wo ihm Weisheit fehlt. Ich bete bloß die Heilige Geist immer erntet, die einfach leiden und entführen. Wir loben die und wir danken die in Jesu Namen. Amen. Amen. Je kan jullie doelzaten. Ik heet in jeder einer von jullie sehr welkom hier. Mir freut, dass ihr in Lebenswasser sind. Het is goed dat jullie hier zijn. Mir freut, dass jullie Kinder haben mitgebracht. Wir haben eine gute Kinderkirche auch für die Kinder. En wat interessant van deze oevers wat opkomt voor de youth. Hier is een video, een announcement voor jullie youth wat van deze oevers is. Wir haben Koma hier in Lebenswasser, so wenn ihr somebody else wat would gleiche eten mitnehmen, je kan dat down nur de service hier bij deze der. Dankzij van jeder einer verport van zijn van dort en de eten aanbrengen, dat we kan dat uitgeven, so dankzij voor dat. We willen aanvangen met de tweede service hier in Potsdam wieder. En wo ik heb gedacht, dit is een zeer goede gelegenheid voor ons, om wem aan te laden. En so ik wil die bloß moed merken en die bloß zeggen, load somebody aan. Kijk maar, hier zijn nu nog some zaten ladig. En wanneer zat bij die ladig is, dan is het een goede zijn dat du hast wem aan te laden. Some lieden worden hastig toprutschen, niet? Schön bij toprutschen. Nou, waar we op zijn en waar we wem aanladen. Ruim is hier. En wanneer we de twee services waren, is ran wat er nog meer ruim zijn. Goede gelegenheid. En waar we niet ons schämen en dat we daar niet de mensen aanladen. We hebben wat zo'n goede te beiden. We hebben klare, praktische boodschap hier, wo we leren kunnen, wo we wassen kunnen. Sehr siegreich. Und wir haben eine sehr gute Kinderkirche und Jana sieht, wir haben viele Volunteers, Helfer, die helfen mit den ganz kleinen Kindern. Ich glaube, das ist ein sehr gutes Ding, dass wir die kleinen Kinder und Jana sieht haben. Die können hier alle gemütlich sitzen und die Botschaft anhören, Gott anbeten und am Loben und ein bisschen Gebet sein hier. So, das ist ein gutes Ding. Und wenn wir uns nicht blöd sein mit dort, wenn wir rausgehen und wenn wir Menschen anladen. Because in dieser Community, in dieser Area hier, sind noch ein Teil Menschen, die von der nicht in der Kirche sind. Ich weiß nicht, wo wenig, aber vielleicht fehlt ein bisschen Mut zu merken und sagen, hey, komm mit mir mit nach der Kirche, die werden schon gehen mit uns in der Kirche. So, ich will die Mut merken, lade Menschen an für die Kirche hier nächsten Sonntag, nicht kommende Sonntag, 2 Sonntag wieder, wo wir anfangen mit der zweiten Service.
wer hat on Facebook den Musikvideo gesehen von Lebenswasser Anbetung? Hat das gesehen? So Lebenswasser Anbetung, der hat also hat Nummer gechanged. Wie seht ihr am Bridge 21? So nu haben wir dort noch Lebenswasser Anbetung gemerkt. Sie haben some Musikvideos gemerkt. So ja, gute Arbeit was sie mit dort down. Sie war wieder some mehr Dinge abschnacken, den Zweig. Und so wir ein paar in Städten mit dort. Das sind gute Dinge, haben wir checken und wie für uns selbst. Das sind sehen für uns diese Lebenswasser Anbetung in Partisan von dort in unsere Kirche hier. So, gut auf Facebook, wenn ihr das noch nicht gesehen habt, checkt noch den Video, was ihr abgetaped habt. So, das sind die Announcements von der Pastor Steve, der wird nachkommen, er wird von der die letzte Botschaft down für Maya, für Jesus. Und so, das Paket von CDs, der wird nur die Botschaft, was der reit sind, den kann ihr da bei den Infodesk, kann ihr den abpicken, ich kann den dort typen, kann den Luther noch einmal überhören, oder eine Freunde geben. Und so, das sind gute Dinge, wenn ihr dort will abpicken. So, Pastor Steve wird nachkommen, gut hier mit Ram, bereist zum Freund, und dann wird er anfangen zu predigen. Alright. Wat er van jou? Met er goed. Man, ik leg dat niet luid. Ik zie weer die zegt, ik zie. Wat is een goud. Hopelijk gaan we den bald ook abschnaken en ruitschaken. En voor ik wieder goed, ik wil je bloos zeggen dat dit is niet naar wat het laat. Oké? Het is niet in 2 Monate zorg. Wir wollen Luther von dit reden, so ik wil je bloos zeggen dat je niet echt de ganze boodschap durven wonderen, wat dat doet ver. Wir wollen nog zijn. Okay, so von der aus, Pastor Jacob al zei, dit is de laatste zin van onze rij van boodschappen Maya voor Jesus. Wir haben es schön gegangen, diese Botschaften durchgehen, und ich glaube, das ist ein guter Ding gewesen für uns als Kirche, dass wir wissen können und wo wir denken, und dass wir uns reut merken können für die nächsten Stufen, was wir wollen, dass Gott für uns als Kirche hat. Dazu werden wir das durchgehen, um uns reut merken, für was kommt ist, für was Gott für uns hat. Und so, ich fange meine Botschaften gewöhnlich den Salzien war ich an, und die Frauen vielleicht, wo wen sagt der immer die Salzien Dinge. Die sagt, wo wen als erstens da worden beholen, und zweitens, die sind hier nicht alle jeder Sonntag. Und so, wir sind geworden, wenn wir wollen was sein, so dass die Menschen dort alle kriegen, dann machen wir auf der Feier sind, der Salzien denkt, immer war da sein. Dann hat er wenigstens einmal gehört. Some von ihnen mal einmal, aber dazu werden wir das tun. Und so, ich habe ihnen gesagt, dass wir reden von was Gott tut. Psalm Kapitel 9, Vers 2. Ich danke dir mit meinem ganzen Hort und wir von all deine Wunderwerken reden. Das ist, was wir tun, wenn wir reden von den guten Dingen, die in der Kirche passieren. Wenn wir reden von wo es Wissen tut, wo wir wiederkommen tut. Wir reden von was Gott tut. Und so, wenn wir die rechte Einstellung haben, wenn wir nicht anfangen so zu denken, das ist, was wir tun, guck, wer wir sind. Wenn ihr auch mal so denken als wir, nee, das ist nicht das Ziel. Wir reden von, was Gott tut. Seine Wunderwerken. Amen? Amen. Ich sage wieder in Vers 3, ich war mich freuen und dien Holven froh sein. Ich sing die Namen zu loben, die Allerhöchste. Weil hier ist ein Vers, wo das Christenleben beschreibt. Und vielleicht bist du hier von der und du bist nicht ein Christ und du denkst manchmal so, no, das Christenleben wird jetzt nicht schön. Das ist das Christenleben. Er sagt, ich will mich freuen. Ich will mir auch lauten Geld gehen. Den helfen Jesus. Er sagt, den helfen froh sein. Ich will froh sein. Weil die Welt braucht ein Bild zu malen, dass die Christen, die sind und die stehen in der Kirche und das so zu sein. Und die Welt, die sind wie ein Party und ja, es geht gut. Woo! Right? Das ist, was die Welt braucht zu sein. Das ist nicht, was die Bibel sagt. Ich will mich freuen und den helfen froh sein. Und so das Christenleben ist ein frohes Leben.
En wie kan port van dit zijn? Ik zing die noemen te loven die Allerheerste. De tijd waar we hier groet houden, zum zing, we loven Jezus. We heven zijn noem op. We zijn wat van God hij is. Wer hij voor ons is. En dat we ons aan arm houden. Dat is wat we doen wanneer we zingen. We heven zijn noem op. En zo dit is wat de psalmist zijn dat. So wie als Tjoik, we zijn in de tijd van was, en ik heb je dat gezegd. Ik wijs je waar deze nummers. En dit is wat we over de laatste 5 jaar gewassen hebben als Tjoik. En je kan zijn, dat ze blijven leren je het heg. En zo durchschnittlich, wanneer we dat uitrekenen doen, is er about 20% het jaar wat we gewassen hebben voor de laatste 5 jaar. En zo dit jaar, zo wie durchschnittlich, hebben we 520 mensen in het Tjoik. Jeder zinnig, dat telt de kinderen en al wie wat hier ben zijn. 520. Te jaar hadden we 425. So we hebben 95 mensen meer nu als te jaar. En dat zijn zij. Du sagt, wenn wir von dit reden, dann ist wir reden von seine Wunderwerken. En wat Gott deed. En wo hij mensen toebrengt deed en zo zijn familie wassen deed. En wie wat hier zijn, wie kan taub wassen en ons geloven. En taub in onderscheid maken in de wereld voor Jezus. Wir stehen uns taub in Einigkeit. En waar we reden van Meier voor Jezus, we reden van dat we willen verweg gaan, aus eine Familie, aus eine Gruppe, wat zich in Einigkeit taub steht, en we willen Meier voor Jezus. We willen Meier Menschen erregen voor Jezus. Wens we weten, wo wir hier sind. En onze Mission als Menschen leiden, ganz heilgegeben nur für Jesus zu werden. Dat is wo wir hier sind. So manchmal fragen uns Menschen, wo wir das in Kirche durch, wo wir das Lebenswasser durch. Wir sind hier zu Menschen leiden, ganz heilgegeben nur für Jesus zu werden. Wenn ihr noch nicht Jesus chance, dort ihr was annehmen. Dort die was in den Hort annehmen sein. Jesus, ich lebe für die, ich gebe mich ganz an die. Und wenn du für Jesus leben darfst, dort die was wissen, dort die was wiederkommen, und dort die was einen größeren Unterschied merken für Jesus. Das ist, wie wir hier sind. Zum Wissen und Arm. Und in uns Glauben und Arm. Wir haben über die letzten paar Sünde in diesem Thema gecheckt. Wir fangen an mit Jesus will mehr. Jesus will haben, dass wir wissen tun. Die nächste Botschaft checkt wir, was meint ganz handgegeben zu sein für Jesus. Wir merken Jünger. Dat is part van wat het meint heeft. Laatste zin nog, we checken weer de geschichte van Esther. Krijg we een zo'n leeuw. We checken de eerste geschichte en zagen door en leren door de zegeningen wat God in ons leven nennt, zijn niet bloos voor ons. Krijg zoals het voor Esther weer. Zij wird hergestellt in een bijzondere stad van een bijzondere oorzaak en het wird niet bloos dat zij wordt mogelijk zijn en dat zij wordt een goede tijd zijn. Zij wird hergestellt om een zegen zijn voor het ganze Jüdische volk. En zo we checken ons en de goede dingen wat we in ons leven hebben, de zegeningen wat God ons geeft. En we zagen dat de dingen wat we in ons leven hebben, zijn niet bloos voor ons. God zijn zegeningen, die schelen niet bloos in ons leven, die schelen durch ons leven. Nou de nächste. Dat de nächste door een genoten van heeft. Krijg, wenn zo'n leeuw staat. Zijn we hier als Tjoik. God heeft een plan. En hij heeft ons taub gebracht, zodat we kan taub aan zijn plan schaffen. Laatste zondag reden we ook van ons buurproject en we kijken naar some nummers. En zo Luther waar we een beetje fresh naar dat kijken. En zo vandaar gaan we naar de nächste en laatste boodschap. Die heet denkt aan kommende generationen. Denkt aan kommende generationen. In onze wereld, wat we part van zijn, is groter als bloos ons. Is groter als bloos deze generation. Is groter als bloos nu. Denkt aan kommende generationen. En zo we worden voor een paar versen in de Bibel naar kijken. De Bibel redt van deze thema. De Bibel is een boek van generationen. Wanneer we kijken down in Matthäus en Lucas, die vangen aan met de generationen wat door van Adam of van Abraham leiden naar Jezus. Die kijken naar de verschillende generationen. We zijn dat God is een God van generationen. De God van Abraham, van Isaac en van Jacob.
Gott schafft in Generationen. Gott denkt in Generationen. Und wir sollen an kommende Generationen denken. Und so wir checken den Psalm, Kapitel 145, Vers 3. Der Herr ist groot en soll ab tot allerhöchste geloofd worden. Wo groot hij ist, kann keiner uitspreken. Hij sagt wieder in Vers 4, eine Generation, du hast ons Wort, eine Generation naar de andere, wordt die Worten verloven, die worden von die gewollte Worten reden. En so hij geeft ons diesen Bild, het gaat van Generation naar Generation naar Generation. Gott denkt Generationen. Psalm 102, Vers 19. Laat dit voor de nu komen doorgeschreven worden, zodat een volk dat nog niet geboren is, den Herrn loven wordt. Hij zegt, schrijf die dingen van God op. Schrijf dat door, die grote wonderwerken, wat God in die leven deed. En hij zegt ons voorween, dat een volk dat nog niet geboren is, dat zij worden God loven. En zo God zegt en hier, denkt grater als bloß dien leven. Denkt aan kommende generationen. Wir zijn in Aufschnitt in een anderen Kapitel in Psalm 78. Das ist ein ganzer Psalm 78 als Eva, die nächste Generation, Eva diesen Timer. Und so wir wollen ein paar Versen hier so rüberheben. Aber er redet hier von, wo wichtig dort ist, dort wir an Generationen denken. Und er wird uns sagen, wo wen dort wichtig ist. So wir fangen in Vers 4 an. Sie reden hier von Gott seine Liebe. Und die sagen, wir wollen die nicht geheim halten. Gott, wir wollen die Liebe nicht geheim halten für unsere Kinder. Wir wollen den dort vertalen, die nach nu her kommen. Und so, wir fangen an mit der nächsten Generation, nu uns, unsere Kinder. Und er sagt, wir wollen das nicht stillhalten, Gott. Wir wollen die Liebe nicht stillhalten. Wir wollen das nicht bloß für uns halten. Wir wollen unsere Kinder du auch von reden. Er sagt wieder, von den Herrn seine herrliche Wunderwerken, alles was er tut, seine gewollte Macht zu beweisen. Von diesen Dingen, wo wir zu unseren Kindern reden. Von seinen Wunderwerken, von seiner Macht, was er tut. Das, wo wir nach unseren Kindern vertalen. Er sagt in Vers 5, er gab Israel ein Gesetz und stellt in Jakob ein Zeichnis fest und befahl ihnen, ihre Kinder dort zu lehren. So hij kijkt hier tegen hem Gesetz. En Gott hat einfach ein Gesetz geplant, gemerkt, dass sie sollen ihre Kinder vertalen von Gott. Und so, sie hatten verschiedene Traditionen, was sie immer halten, jeder Jahr 3 große Fasten, was sie feiern. Und Gott sieht ihnen besonders, je sollen das tun, dort, wenn ihre Kinder, ihre Frauen, wo wen da wir das? Ja, ihr dort eine Gelegenheit, zu vertalen von Gott seine Wunderwerke. So Gott hat an ihrem ganzen System geplant, dass sie würden an Generationen denken. Er sagt wieder in Vers 6, so dort kommende Generationen dort auch weiten würden und dort sogar die nach wurden geboren worden, dort dann auch ihre Kinder sein würden. Und so er sagt hier, das ist für kommende Generationen. Er sagt, denkt an kommende Generationen. Hält das nicht für ihn selbst. Vertalt ihre Kinder, dort soll ihre Kinder auch worden vertalen. Dort soll ihre Kinder auch worden vertalen. Dort soll ihre Kinder auch worden vertalen. Denkt an kommende Generationen, sagt er uns. Er sagt wieder in Vers 7, dann wurden die auch alle ihren Vertrauen in Gott sahen und seine Wolken nicht verjäten und wurden seine Geboten halten. Er sagt uns hier, wo wen das so wichtig ist. Wo wen, so wie an kommende Generationen denken, die Ursache, wo wen, die Ziel davon ist, dort sie wollen ihren Vertrauen auf Gott sagen. Dort sie wollen für Gott leben. Dort sie wollen ganz hingegeben, nur für Jesus sein. Dort, wo wen wir sollen, so steht denken. Und dort sie wollen seine Geboten halten. Sie leben für Jesus, für seine Ehe. Und so das für mich wichtig ist, dass wir an kommende Generationen denken. Dort sie wollen für Jesus leben. Und weil die Dinge, die wir von der tun, merken einen Unterschied für kommende Generationen. Ich glaube,
Viele von uns haben so eine Geschichte in uns Hintergrund. Vielleicht wo unsere Eltern oder Großfrasch. Viele von uns jetzt nicht so viel wie das dort, aber Eltern, Großfrasch, vielleicht some Wasser über Großfrasch, haben eine Entscheidung mal gemacht und haben mal gesagt, wie wollen wir anders für unsere Familie? Wie wollen wir verändern? Und sie müssen durch dann mal Entscheidungen, die sehr schwer werden, aber wo wir von der die Frucht kann genoten. Von den Entscheidungen, die sie dann mal müssen. Denkt an kommende Generationen. Denkt nicht bloß an jene Kinder, aber an ihre Kinder und ihre Kinder. Und so das ist der Thema, wo wir von der nicht kicken wollen. Weil ja ein von den größten Errores oder Fehler, was wir merken können, ist, wenn wir bloß denken down von der. Wenn wir nicht wieder denken down aus von der. Dann reut wir Trouble an für kommende Generationen. Und ein Ding, was ich andenke, was vielleicht hier so manch uns bekannt ist, als vielleicht diesen Thema von Wutter. Wir haben Wutter in der Erde, wir pumpen dort rüten, wir wässern. Aber denk wie an kommende Generationen. Oder denk wie von der. Weil wenn wir an kommende Generationen denken, dann wollen wir von der Dinge unterstellen, zum Sehen sein für kommende Generationen. Ich denke an, so ist es stets. Wir sind bekannt mit den Städten, wo die schaffen und sie haben sehr viel Schuld, Trillionen Dollar, merken bloß immer mehr Schuld, mehr Schuld, mehr Schuld. Und die Anstellung ist durch dort Jahre, die kommende Generationen können sich ankämmern an die Schuld, was wir von der merken. Sollen wir sehen für kommende Generationen? Oder merken wir von der Entscheidungen, wo Trouble wird anreiten für die kommenden Generationen? Und so die Bibel lehrt uns, wie sollen an kommende Generationen denken. Weißt du, wenn wir bloß für uns denken von der und was uns möglich ist und was uns scheint, das ist nicht Sinn. Wenn es dort, dann sind wir selbstsüchtig. Dann denken wir bloß über uns selbst. Dann denken wir nicht über die kommende Generationen, wo wir in Sehen können sein, vereint. Und so die Botschaft von der, das Ziel ist, dass wir wollen Mut kriegen, zum an kommende Generationen denken und dann auch die Gedanken into Entscheidungen merken, was wir von der wollen nehmen, dort ein Unterschied wird merken für kommende Generationen. Zum Sehen sein, vereint. Und so das, was wir hier von reden tun. Ich las diese Werk in Bürg, dort heißt sich auf Englisch Chase the Lion. En het is een zaak goud buik. En ik had een paar exempels genommen von dat buik, Geschichten, wat hij vertellen deed. Dat zijn Worte-Geschichten, zum diesem ganzen Thema von denkt an kommende Generationen, zum dort als wichtig stellen. Oder wo Menschen das uitgeleefd haben. En so de eerste Exempel, wat we nicht kicken wollen, er worden 3 Exempel zijn, dat zijn alle Worte-Geschichten. Dat is alles passiert. Und so, der erste Exempel ist von George Washington. Er war der erste Präsident eines Staates. Und aber bevor er Präsident wird, dann ging der Staat durch eine schwere Zeit. In das Jahr 1776. Dann mögt der Staat mal, die schreiben mal einen Brief. Und sie sagen, wir seien uns los von England. Wir sind nu uns in het Land. Und da passiert der 4. Juli. Dazu werden von der Nacht, sie feiern den 4. Juli als ihren Anniversario. Wenn es der 4. Juli 1776 schreiben sie sich mal los von England. Aber der Staat ist ein großes Land, dort wird auch ein richtiges Land. Und so, das ist nicht bloß so einfach aus dem Brief schreiben und sagen, nu sind wir nicht mal jene. Das ist nicht so scharf. So der 4. Juli schickt sie den Brief, der 27. August fangen die Bombs an zu fliehen. Nu werden die Engelsche Badur und sagen, sei ja lang nicht. Die sind unsere. Nu habt ihr Krieg. George Washington, er wird ein von den Leaders von diesem Krieg. Und er raubt seine Männer taub. Und es wird fortfahren nach einem besonderen Battle anfangen. Und er raubt seine Männer taub. Und er jaft nu, er verteilt eine Ent. Und er sagt, Männer, denkt an die kommenden Generationen, an die Millionen Menschen, die noch nicht geboren sind. Denkt an Ent von der, weil wir vereint werden.
Hij kijkt wieder als bloß dort, wo du verernt wird. Aber hij kann sein, wann wir diesen Pfad wollen durchmerken und wir wollen unsere Freiheit gewinnen, denkt an die kommenden Generationen. Wie viele Menschen wollen genoten haben, von was wir hier von der tun? Das ist, was er sagt. Und so sei dachten an kommende Generationen. Und ich sage mir doch mit nu, diese Werk, ich werde mit neugierig. Okay, so, wie viele Menschen haben all eine stets gewohnt, von dann, als die Krieg durch wird? In anderen Worten, wie viele Menschen haben all in genoten gekriegt von der Entscheidung, was die Jungs tun, den Tag nehmen? Zum Stehen und Leben geben, wann es fehlt, für ihre Freiheit. Und das ist nicht ein ganz klarer Nummer, aber die sagen uns von ungefähr 600 Millionen Menschen sind du eine stets hier warst, von da an, von der. Und so als George Washington durchstund und mit seinen Männern redet und sie denkt an kommende Generationen, sie können nicht die kommende Generationen sein, aber 600 Millionen Menschen haben all in genoten gekriegt von der Freiheit, was jene Jungs durchgewandt haben. Sie dachten an kommende Generationen. Noch ein Beispiel, was wir haben, ist die Geschichte von Abraham Lincoln. Abraham Lincoln hat wir auch ein Präsident in den States, aber für Luther in der 1860, más o menos. Und die States hatten einen großen Krieg unter sich, wegen der Sklaverei. Und in der Norden von den States werden sie gegen Sklaverei, und in der Süden hatten sie Sklaven. Und so nu hatten sie einen Krieg, manch ernst. Und aber sie wollen nu ein Gesetz durchführen, und es steht, wo die Sklaverei nu kein Gesetz merkt. So das ist das Ziel, was sie hier haben. Und so, sie haben gesagt, dass sie gewisse wählen haben, und so sie gewisse Menschen haben, die du verwählen tun, so von ihren Lehrern in ihren Kongress. Und sie empfehlen nach und 2 wohl. Dann wurde das Gesetz kommen. Und so Abraham Lincoln, er raubt seine Lehrer taub und er sagt durch und er sagt, dass das ist so ein wichtiger Thema, Mann. Wenn du sind, denk nicht bloß an die Millionen der Sklaven, die von der in der Stadt sind. Zu der Zeit hatten sie 4 Millionen Sklaven in der Stadt. Er sagt, denk nicht bloß an die 4 Millionen Sklaven von der, aber denkt an die kommenden Generationen von Sklaven, die wir können freisetzen, wenn wir diesen Gesetz durchführen tun. Nicht bloß die 4 Millionen kriegen in Genoten davon, aber die kommenden Generationen tun. Er sagt, das ist so ein wichtiges Ding, wie Motten diese 2 Wohlen kriegen. Und sie deuten auch. Und der Gesetz kam an, dass die Sklaverei wird aufgeschaffen. Und dann fängt der Prozess so an. Und das geht viele Jahre, 100 Jahre mehr, was das stets wirklich durchkam. Aber sie dachten an kommende Generationen. Und sie machen Entscheidungen und deuten Dinge, die ein Beneficio wird sein für Menschen, die noch nicht geboren werden. Zum Beispiel für uns. Denkt an kommende Generationen. Die letzte Geschichte, wo ich mitteilen will, ist eine Geschichte von einem Mann, ein junger Prediger, der da leben dort in Anfangs 1900. Das ist eine wahre Geschichte. Und diesen Mann, sie nennen wir Ben Mahan. Ich war bloß Bient an. Er wird ein Bient. Und so, Bient, er hat ein Hort zum Menschen erregen für Jesus. Und so, was er tut, er fängt an, in der Stadt, wo er wird, das wird in Pennsylvania. Er fängt so an, irgendwo auf der Stadt zu predigen. Irgendwo auf einer Eich, Sarah sich durch eine Dose haben, und er fängt an zu predigen. Wenn er wird begeistert für Jesus. Er hat einen Traum, zu einem Unterschied merken für Jesus. Und er dachte so, ich will mal dort anfangen, wo ich sehe. Lass mal hier anfangen. Und so er fängt an und er predigt. Und über dem Menschen fangen an zu horchen. Über dem jaft dort durch eine kleine Kirche. Sie kommt taub, heißt der Pastor, heißt der Lehrer. Und er hat einen Traum. Und er sagt, ich will die Welt beeinflussen für Jesus. Er weiß nicht krank, was alles wird passieren, aber er ging wieder. Und im Jahr 1919 kauft diese kleine Kirche in ein erstes Gebiet und fängt an, Gottesdiensten zu haben. Sie kamen taub, eine kleine Kirche, und sie hatten eine gute Zeit. Sie wassen im Herrn.
Ein Tag kommt du ein 16-jähriger Jungen in die Kirche. Diesen 16-jähriger Jungen kommt an, er sagt sich durch und er hört, was diesen Prediger predigen wird. Und der Jes schiert am an und der raubt am und kriegt durch in die Kirche. Nur die Botschaft nimmt Jesus an aus sein Heiland. Er sagt, Jesus, ich lebe für dich von diesem Tag an, diesen 16-jähriger Jungen. Diesen Jungen sie nun wie George Wood. Diesen George geht, er wächst dann ab wieder, er befreit sich mit einer Lisbeth. Und geht in Lisbeth, über dem some Jahren Luther, fallen sie in Raub eine Missionarbeit in China. Und so der Jahr wird 1932. 1932 dann George und Elizabeth Wood fallen in Raub nach China für Missionarbeit. So sie reisen nach China und sie fangen dort an, Menschen von Jesus zu vertellen. Und dort jaft durch eine kleine Kirche. Sie haben dort so in China 3 Kinder. Und der letzte und der jüngste von ihren Kindern ist geboren in 1941 und den sie nun so geht. So das ist Wood Jr. Und heißt in China geboren, dort jaft durch eine kleine Kirche, über dem die Kirche der Wosten bet, über dem jaft die Kirche eine Saß von 200 Menschen. Und dann kommt die chinesische Regierung an und merkt, dass jene Satz, dass Christen können in China sein. Und sie schicken all die Missionaren raus, was von Utland kommt. Sie machen alle raus. Und so diesen George und Elizabeth, sie machen noch raus, mit ihrer Familie. Aber sie hatten durch eine Kirche geplant, und die Kirche hat 200 Menschen, und nun aber wird es jene gesagt, zum Christ sein, so die Kirche müssen verstärkt werden. So die Kirche wird abgebrochen, die kommen nun taub in Häuser, in ihr Heim, mittel danach, dass die Regierung dort nicht antwortet, und so steht dort für mehrere Jahre, dort lässt uns dort sucht, was du geplant hast, als dort gegangen. Aber Luther in das Jahr 1923, die Umstände die fangen an zu verändern in China und die Christen können ein klein bisschen da up sein mit ihren Glauben. Und die selbst die Kirche, die wird nicht rauf bei 30 Menschen. Nu kommt ein Pastor dahin und plant die selbst die Kirche weiter frisch mit den Sud sozusagen, was den George Wood mal handelt, fängt die Kirche frisch an und die Kirche fängt an zu wachsen und zu wachsen und zu wachsen und zu wachsen. Und von der Tag, die Kirche hat 15.000 Menschen in der Kirche. Und all dort geht träg nach uns Bient. Bient, hij fällt een roep op zijn hart en hij zegt, ik wil trouw zijn waar ik zie. Ik wil zoet planten voor den Koninkrijk en don't als ik de arnt daarvan zei met mijn ogen of niet. Diesen Jid neemt Jesus aan en den zijn Kirche, zodat hij zo zijn Jesel ja sehen. Zijn Jesel ja sehen tragt naar China en door viele Jahre Luther ist du eine Kirche von 15.000 Menschen und dort geht träg nach diesem Bient. Wenn es heute dacht an kommende Generationen. Da wird 100 Jahre mehr vergehen, 1000 Jahre vergehen, was die Kirche so groß wird. Aber das ist bloß ein Part von Bient seine Geschichte. Der andere Part ist, dass diesen Jid, was Missionar wird in China, er hat einen jungen Jid, er nennt den auch Jid. Den Jungen, die muss trägen naar de States, die wordt hier een prediger, en over dem die wordt een leraar van de universiteit, en over dem die wordt een leraar van de Assemblea de Dios. Zij bekomt met de Kirchen Assemblies of God. De Assemblies of God, dat is met ons een conferentie Kirchen. En diesen Jid, de kleine Jid, Junior, heißt nu de leraar van deze ganzen groep Christen, wat 67 Millionen Christen zijn in de wereld. En hij is de leraar van de alle. En de Assemblea de Dios is voor vele jaren de groep Christen geweest, wat het boezigste was van ergste groep Christen in de wereld. En zij werden in 100 jaar bij 67 miljoen mensen gekomen. Geen mensen taub, geen mensen taub, geen mensen taub, geen mensen taub. En diesen Jid Junior, hij leidt aan, en zijn Ziel wird diese groep Christen, dort zij worden zoveel mensen reken als möglich. En dort je träg naar dat zoet, wat Bient planten deed
100 Jahre trägt. Hij had een Jesel ja sehen, jet woord. Zijn Jesel ja sehen, had een sehen. En die sehen, die leidt en raadt deze groep van 67 miljoen christen zum een onderscheid merken in de wereld. Bient wordt niemals hier träumt haben. Doch hij wordt zo'n grote invloed gemerkt haben in de christelijke wereld. Aber hij wird true met wo hij weer. Hij plant zoet en wo hij niemals de aard wordt zijn van dort. En dat merkt een onderscheid in de wereld. En zo dat zoet van Bient zijn ministry, zijn kleine kerk, wat door Rüttheim, wird een kerk in China van 15.000 mensen, wat een grote invloed merkt in dat ganze Region, wo zij zijn. En du wird diesen Lehrer von dieser Gruppe Christen, 67 Millionen Christen, dort scheint alle von zien, zoet wat hij planten deed. Denkt aan kommende Generationen. Jimmy Evans, wie hat de Verra gehad zum Abendbet kennenlernen über die letzten paar Jahre. Ich und meine Frau, wir sind ein paar Mal mit am Taub gewesen, hij ist ein Prediger von der Stadt. Und er sagt so steht, Verken, glauben wir, dort in den nächsten paar Jahren, wo wir viel mehr beschäftigen, als was wir wirklich wollen. Aber über die nächsten 50 Jahre, glauben wir, wo wir viel weniger beschäftigen, als was wir wollen. In andere Worten, hij sagt, wie in der Länge können wir viel mehr erregen, als wat we geloven, wat we kennen. Diesen Bient, wat zich probably nicht an feststellt, der Unterschied, wat seine jährliche Zukunft wird merken in der Welt. Aber hij wird true. Und das ist ein Exempel von uns, und zum uns merken, zum dort wir true sind, wo wir sind. Weil ihr plant, sucht, wo wir von der planten tun, dat is goed möglich, dat wir niemals in ons Leben worden de volle Arnd davon sein. Wir wollen nicht, wenn Jesus uns nicht zurückkommt. Und aber es ist danach wichtig, dass wir das so planten tun. Dort kommende Generationen können genoten haben davon. Kriegst du es wie von der in genoten haben von den Generationen, die vor uns kommen. Ich rede ein Stützchen terug mit Dietrich Harms. Meeste van jullie kennen Dietrich Harms. Hij is missionair. Hij is al met Allah. En aber hij heeft vele missionsarbeit gedaan, mank ons Deutsche volk. En ik had de verder gelegenheid met hem te vertellen. En ik bedankt hem bloos voor de arbeid wat hij gedaan had, 40 jaar terug, zum deren opmerken, wo wir von der durchgehen. De arbeid wat hij 40 jaar terug deed, merkt deren op, wo wir von der durchgehen. Du sind Menschen mank ons, wat port werden von der ersten Gruppen, wat hier so rum, mit neue Kirchen anfangen, bezieht der Elknie. Und some von jullie kennen die Geschichten. Ich rede letztes Mal einen Mann von unserer Kirche. Er wird port von der Gruppe, seine Papa wird port von der, und sie mussten einfach wegtragen in einen anderen Dorf, wenn sie kriegen, durch so sei Jenstand. Sie gingen so viel Trouble durch, bloß wenn sie wollen mehr. Aber weißt du, die Entscheidungen, die sie durch dann mögen, das sind vielleicht 40, 50 Jahre zurück, die Entscheidungen, die sie durch mögen, sind für uns von der in Sehen. Die sind. Die merken die deren op dat wie kan von der dit doen. Wat 50 Jahre zurück nicht so gut eine Möglichkeit wird gewesen sein. Sie dachten an kommende Generationen und sie sagten, wir wollen den Preis tun, zum Wort Meierbeiden für unsere Kinder und ihre Kinder. Und das ist ein Beispiel für uns, zum uns merken. Denkt an kommende Generationen. Und so, all das zum Sein, wo wen schüv wie für Meier? Wo wen wir wieder wachsen? Wo wen wir bühen? Wo wen wir nach ein Gottesdienst tun? Nach Meier Anstrengung, nach Meier Arbeit. Wo wen, wenn's wir wollen von der Sud planten, wird eine große Antwort bringen. Für Gott sein Königreich. Und Gott mählich, was wir niemals sein wollen in uns Leben. Wir wollen an kommende Generationen denken. Wir wollen gerade denken, als bloß von der und bloß hier und bloß nu. Ich will die Einstellung haben, was meine Großmama hat, mein Dad, seine Mama. Sie mögen mal eine Entscheidung und sagen, wir wollen mehr haben, und das fängt auch vielleicht bei ihren Eltern an, aber sie hat alle Ursachen in der Welt zum Abgeben. Ihr Mann verleiht mit 8 kleinen Kindern, aber sie sagt, ich will was mehr arbeiten für meine Kinder.
Und so sie trocken dann hier so eine Chihuahua, sie wären in Yermo und Durango, und sie trocken hier so an, wenn sie so wollen mehr arbeiten, und sie fehlt halb. Und mein Dad hat einen großen Genoten gekriegt durch dort. Und ich von der leben die Sehen, von der Entscheidung, was sie nehmen. Und meine Kinder leben in den Sehen, von der Entscheidung, was meine Großmama mal nehmen. Lang vor ich geboren wir. Denkt an kommende Generationen. Und so, Pastor Jacob redet ihr schon von, wir wollen mit einem zweiten Gottesdienst anfangen. Oktober den 7. Das sind 2 Wochen wieder. 2 Wochen von der fangen wir mit 2 Gottesdiensten an. Der erste Klock 9, der zweite Klock 11. Die wollen Krieg über rein sein, das ist bloß zum mehr Ruhm merken. Und so, hier ist eine Gelegenheit, dass wir können wissen und dass wir können mithalten. Wir sehen noch, dass das Wort uns in was Trouble geben, in guter Trouble, wenn wir wollen ut Ruhm ran, besonders in unser Verlauf. Wenn wir denken an diese Klock 9, sie wollen rüt gehen, und die Klock 11 wollen nennen kommen, und so sie wollen sich dort treffen. Und er wird vielleicht nicht von den ersten Tagen in Trouble sein, aber wenn wir das Klima jetzt hier gewaschen haben, dann wollen wir in Trouble haben, da wir wollen nicht Ruhm ran in unser Verlauf. Dort so ban. Und so wie sein, wer wir dort vergraten. Und dann aber noch ein Ding, wo uns wird fehlen für das, als uns fehlt mein Lehrers. Und so uns fehlt wirklich eine Klasse, wo wir Menschen lernen, zu wissen, und wir wollen dort einen Sinn auf Smarius tun. Wenn es dann sehr wie hier alle. Und so ist es nie abgestellt, als und Sinn auf Smarius, wir brauchen hier all unser Ruhm. All die Stufen dort, so die sind voll Kinder. Hier sind wir voll, wir haben nicht noch eine Stufe, wo wir brauchen können. Sind auf Smarius. Und so wir werden hier zum Klossen nennen, und das wird looten, was ich habe in Bild gewesen. So das ist unser Zeug nu. Das ist das Port, was wir da anbieten wollen. Und das wird abgeteilt sein, halb von das wird Verlauf sein, und halb von das wird eine Klosse sein. Oder Klossen sein. Da wird eine größere Klosse sein, aber wir wollen das so bauen, dass jetzt eine Wand abzustellen, dass 2 kleinere Klossen sind. Da wird es brauchen für verschiedene Dinge, verschiedene Gruppen. Und dass wir können mehr Lehrer lernen, dass wir wissen können, dass wir mehr Menschen tun. Und so das ist ein Ding, wo wir nu wollen mit anfangen. Und so viele haben mich gefragt, wann fangen wir an? Wir haben noch nicht ein Datum, aber so schön ist wie Geld haben zum Anfang, dann fangen wir an. Und wer wir bauen. Und so, wir leihen nu los. Und dazu werden wir von das reden tun. Und so, die Inversion, was wir merken wollen in Gottes Königreich, ich rede letzte Woche ein klein bisschen von, aber dort sind ein bisschen in 2 geteilt. Und das erste Part ist das Gebiet bauen, und das ganz fertig merken, 100%, dass nicht schon fehlt. Und ob wir auch brücken können, das Part von der ersten Etappe sozusagen. Noch ein Ding, was wir wollen tun, ist eine Kinderzeug. Wir wollen durch mehr Hatterie, Keilerie, Dinge nennen Sachen. Wir haben mehrere verschiedene Klassen. Und das meiste ist, jeder Klasse fehlt ein Part anzustellen, mit wo heute kalt dort ist. Eine Klasse ist voll kleine Babys. Du hast vielleicht ein bisschen warmer, dass die Babys nicht krank werden. Und dann die nächste Klasse hast vielleicht 3 Jahre oder 4 Jahre, wo du nur Energie haben. Und sie gleich ein bisschen rumzumoven und du sind 10 stark ben, wenn es voll wird. Und das hat du ab. So du fehlt es zu chillen. Und nu gut haben wir bloß ein System, das alle immer rein geht in jeder Klasse. Und das ist nicht ganz so passende Ding. Wir haben auch eine Prüfe gemerkt, mit ein paar Minisplits abstellen in die Klassen, zum sein, wo das schaffen wird. Und das schafft sehr viel. Dann können wir das anstellen in jeder Klasse, dass es reich ist für die Kinder, dass jene Kinder möglich sind in ihren Klassen. Und so wir wollen Arbeit tun an der Kinderseite, wir wollen Arbeit tun an das Nähgebiet. Und das ganze Projekt dort Part von der Etappe ist eine Inversion von $300,000 más o menos. Und so, das ist ein großes Projekt. Aber das ist ein Ding, was wir können tun, wenn wir uns in Einigkeit stehen. Die zweite Etappe von dem Projekt ist, wir wollen den Weg schwarz merken, das ist was hier im Weg geht. Wir wollen sagen, wir können den Weg hier lang in Dorp schwarz merken. Zum dort ein bisschen leichter oder Marco hier, was die Zeug zu kommen ist. Sogar mit einem Rennen fertig, was hier kommt. Und nicht dort so ein Stück drin. So das sind Dinge, die wir wollen planen zu tun. Und noch ein Part, was wir wollen tun, ist, hier so in dieser Stufe in der Verlauf, müssen wir Aktualisationen merken mit unserem System von AC, also Chailerie, Hatterie.
wir müssen den ganzen System aktualisieren. Dieser erste Jahr für mehrere Jahre bin ich warst. Und ich schaffe nicht so gut mehr. Und ich kämpfe das nicht nur, wenn wir hier beim Fall sind, der Sommer. Und der Winter, wo wir vielleicht auch in Trouble sein. Und so, wir müssen in anderen Systemen ansetzen, dass wir das hier beim möglich halten. Besonders wenn wir voll wollen. Und so, wir müssen hier so Cambios merken. Und die Weh. Und so, dort alle taub, wenn wir dort ein Klampen schmieden dann eine Kotisation ist nur, wo wir neu gekriegt haben, wo dort ein Projekt oder eine Etappe sind von ungefähr $200.000. Und so, wenn wir dort alle taub schmieden, dann reden wir von einer Inversion von $500.000. Das ist eine große Inversion. Aber wo wir merken, wie so eine große Inversion? Wenn wir denken an kommende Generationen. Wir denken nicht bloß für uns, von der. Und so wie als Lehrer, wie als Elders, wir haben gebet und geträumt über die kommenden Generationen. Und was würden wir dann in der Zukunft? So ist das nu fan, um uns bei den besten Etappen bringen. Aber was tun wir, wenn die Kirche ein paar tausend Menschen ist? Oder 3.000 Menschen? Was tun wir dann? Und so wir haben einen Plan aufgestellt, zum Träumen für die Zukunft und zum Plan merken, von was wir fühlen, Gott für uns hat. Und das wird es leid. So, das wird der nächste Stopp sein. Das ist noch nicht ein Bauprojekt, wo wir mit anfangen, aber das ist ein Plan für die Zukunft. Wo wenn wir denken an kommende Generationen. Und das wird können lauten. So, das ist unser Gebiet nu, das ist ein neues Gebiet, und das wird dann nach einem Tag eine neue Kirche sein, eine größere Kirche. Und hier kann je sein, Menschen kommen mit roten Korn sogar in diese Kirche. Und so, wir wollen noch something machen tun, wenn dort, wenn wir uns Mennoniten wie gleich ein Witt. So, ich habe einen roten Trag, so ich da anladen. Und so, das ist ein Plan, wo wir haben taub gesagt für die Zukunft. Wir wollten nicht kriegen, wann neuer, wir haben nicht ein Datum, aber wir denken an kommende Generationen. Wo wenn es die Bibel lehrt uns, dass wir sollen. Wir nicht bloß von der denken, wir denken an, wo wir können hingehen, ein Tag. So, was wir hier an würden tun, ist, die Kirche wird hier sein, da wird gratis sein, als das Gebiet, was wir nu haben, da würden wir ganz die Kirche merken. Hier werden wir Kirche haben. Dort, und da sieht, wo die Kirche nu sind, wo wir Kirche haben. Und so, das wird alles Kirche sein, und dort so wird unsere Kirche sein. Und die Kirche hat Gelegenheit zu wissen, wie kann mehr Menschen erreichen. Das ist ein anderer Vista, das ist von der Ehe noch nicht gecheckt. Hier war der rote Chor. Und so, das ist nicht Gebiet, so du wird looten. Hier sagt das Lebenswasser, vielleicht ein bisschen Bäume planten. Wir denken an kommende Generationen. Hier ist noch eine Vista von der anderen Seite. Und das ist alles. Und so trägen uns so hier. Was wir hier tun haben, ist, wir haben eine Makete gemerkt von diesem Traum für die Zukunft. Diesen Plan für die Zukunft. Wo wir an kommende Generationen denken. Und so, Luther, wo ihr Gelegenheit haben, das zu bechecken, unsere Ushers wollen das nicht Fairlife bringen, aber sie haben uns das einfach abgemerkt, in Bezos dort können looten, das sind unsere 10 Acker. Wir haben hier nur 10 Acker lohnt, wir kauften 3 Acker das Jahr, Anfangsjahr, die letzten 3 Letter, zum wir hier so in Feierkont nu haben. Wir haben gemerkt, dass wir haben den Weg durch so gemoved. Right? Der Weg, wo hier erste Lane ging, den haben wir wieder hingesagt. Wir haben die 4 Lane gemoved. Wir haben das alle getan mit diesem Plan. Ein Tag. Wir schaffen das an. Und ich weiß nicht, wie das gut kann sein, aber das ist ein Plan, was wir haben für die Zukunft. Ich habe nicht ein Datum, aber das ist ein Traum. Das ist ein Traum, was Gott in uns heute neu geplant hat. Wenn wir denken an kommende Generationen. Und so die Frage ist vielleicht, wo kann ich Part von das sein? Na, ein Ding, was uns fehlt, wenn es nu in 2 Gottesdiensten, uns fehlt mehr Mithelfer. Du hast Gelegenheit, mitzuhelfen. Du hast Gelegenheit, deine Guven zu brauchen hier in der Kirche und zu dein. Und so jeder ein von uns hat Guven von Gott gekriegt. Er hat die an uns geplant und er hat uns die gegeben, zum Brücken, zum Unterschied merken für ihn. Und so wie sehen wir Mithelfer. Und aber manchmal fehlt uns ein klein bisschen Mithelp, um den ersten Stopp zu nehmen. Mir wenn's das manchmal.
Ik had al lang gewusst dat ik zo'n testament maken en ik deed dat niemals en ik schoof dat af. Nu werd ik aan dat in september hadden ze een gouden prijs voor testament. Zodat we die kleine schubsje wat mij fehlen deed. Voor ik een testament. Wens ik had een klein beetje medhulp gekregen. Ik wil jullie van jou een beetje medhulp geven, wanneer je nog niet een medhulper bent. Wanneer je van deel op zijn, dan krijg je een geschenk. En zo bij de infodesk, van deel, bloos van deel. Wanneer je op zijn dan krijg je door een klein beetje een geschenk. En je kan dat opeten, bloos wat je weet. Het is een donut. En zo, wanneer je nog niet een medhulper bent, van deel, is de dag waar je op zijn. Wens van deel krijg je een donut. Right? So zij zijn door right. Wil je dat doen, als je worden zijn deze kort verjunt en de zat verjunt, en blijven kort. Dit is een duinen kort. Je neemt deze kort uit, du hast een pen verjunt, een levenswasserpen. Schrijf je naam hier zo aan, je phonenummer aan. Hier kan je zijn, some van de verschillende areas waar je duinen kan. Wanneer je interessiert bent in een van deze, dat du een klein palomit da gaan, dat du een klein beetje wat gaan, waar niet, dat is oké. Zolang je naam en je phonenummer hier opschrijven, brengt dit naar een infodesk en dan worden ze een donut krijgen. Hoe wil je een donut uit voor dit? Wil je mensen begrijpen? Nou, een klein beetje ja. Maar we proberen met te helpen. Manchmal fehlt ons alle aan met helpen om de nächsten stap nemen. Ja? So von der ist der Tag dort zu tun. Nicht dort missen. Jeder einer hat einen Gut, wenn du noch nicht dein ist. Nicht nie Gelegenheit mit zu helfen. Noch ein Weg, wo ihr kann mithelfen, ist anfangen zu beten über diesen Projekt. Vielleicht über uns Traum in der Länge, aber nu gut fangen wir mit dem Projekt an, mit dit Port bühen. Du so non bühen. Fang an von dort zu beten. Os parejas, wofür lädt der Herr jetzt jünt zu investieren in diesen Projekt? In Gott sein Königreich. Wenn wir an kommende Generationen denken, und die aren't, was dann kommen wird, für Gott sein Königreich. Wir haben alle Gelegenheit mit zu helfen. Über die nächsten paar Wochen, wo wir anfangen, Dinge rüt zu geben, kleine Tarjetas rüt zu geben, wo je worden kann, über beten und Kompromissos abgeben, wo viel je wollen mithelfen, wo viel je wollen investieren in diesem Projekt. Da wird über die nächste zum Weg kommen, mit dem Ziel dort zu Erntedank. Dann werden wir unsere Kompromissos alle taub bringen und taub nehmen. Erntedank ist Mitte November und dann werden wir anfangen. Dann werden wir bühen. Dann werden wir naar den nächsten Stopp gehen. Wenn wir denken an kommende Generationen. Wir denken nicht bloß von der. Wir denken nicht bloß von was möglich ist nu. Wenn wir in Süd planten für die Zukunft. Amen. Wenn wir beten. Gott, ich danke dir für deine Life. Und ich danke dir für dein Wort. Ich danke dir, dass du uns leiden lässt und lehren lässt, mehr so zu denken, als was du denkst. Und ich bete, dass du uns helfen, diesen Staub in Glauben zu nehmen. Und dass wir wollen denken an kommende Generationen. Und dass wir wollen sein, wo wir können sehen sein, für die, die noch nicht geboren sind. Für die, die nur uns kommen wollen. Und dort ab jeden Tag, Gott, ab jeden Tag, wenn wir fertig stehen, dass du wollen mehr Menschen durch sein im Himmel, wenn es wo du hast könnt, durch uns schaffen. Ich danke dir, Jesus, für diese Zeug, dass wir kein Port sein von dir, dass wir uns kein taub stehen in einer Einigkeit, in einer Unterschied merken für dich. Ich bete, dass du uns helfen musst zu wachsen und wiederkommen ans Glauben. In Jesus' Namen bete ich das. Amen. Amen. Wir abstehen von letztes Lied singen.
levenswasser was van jou. En ik hoop dat jullie heeft dat moed gegeven, dat je zijn hier was een beetje wieder te denken is van jou, voor jullie kinderen te denken. En zo, dit is een model, als Ruudje 40 kan in de buurt zijn, goed, holt je een koffie. En ik ga je een beetje kijken waar dat alles zit. Ik wens je God te zien. Wanneer bij iemand somebody else en zegt, mij fehlt je bed, je fehlt je bed, kom plus terug. En dan werden we het halt met dat, had alle en gezien, dat zondag en dan gaan we werk voor je.